Willkommen zur 11. Folge meiner Balkantour. In dieser Ausgabe geht es hoch hinaus in das Dreiländereck zwischen Montenegro, Kosovo und Albanien. Hier treffe ich auf Bescheidenheit, Ursprünglichkeit, Gastfreundlichkeit und in manchen Momenten auf meine ganz persönliche innere Zufriedenheit. In Situationen, in denen man aufgrund des Alltags einen schlechten Moment hat, werde ich mich noch oft an die Tage in den Bergen erinnern und schnell feststellen, dass es mir sehr gut geht. Wenn euch dieses Video gefällt, würde ich mich über euer Like, euren Kommentar und euer kostenfreies Abo freuen. Eigentlich war es heute mein Plan, weiter in Richtung Süden, in die Mitte Albaniens zu reisen. Hätte ich da nicht gestern Adriatic kennengelernt. Der kommt aus dem Kosovo, ist dort Bergführer und kennt diese Grenzregion wie seine Westentasche. Und er hat mir gesagt, nein, fahr noch nicht weiter, steige hier oben in die Berge ein. Es gibt hier oben ein Circle, einen Kreis, den man fahren kann. Das kann man mit 4x4 Fahrzeugen, sagt er, ganz gut fahren. Dann werde ich das mit dem Motorrad wohl auch irgendwie hinkriegen. Und ich brauche dafür, ja, man könnte das auch in einem Tag fahren, aber da es jetzt schon mittags ist, 12 Uhr gleich, werde ich das auf 2 oder vielleicht sogar 3 Tage aufteilen. Von der Distanz her sind es keine 100 Kilometer, da kommst du halt nicht so schnell vorwärts. Bei mir mit der Fotografie und der Filmerei dauert alles immer noch 5-mal so lange. Es bleibt heute also nicht bei einem ruhigen, entspannten Fahrtag auf der Straße, sondern wir steigen relativ rasch, wahrscheinlich schon ins Gelände ein. Ich bin sehr gespannt und freue mich, dass ich euch mitnehmen kann. Dass ich euch ein bisschen Albanien pur mit nach Hause aufs Wohnzimmersofa bringen kann. Ich befinde mich jetzt hier aktuell noch auf der Hauptstraße. Sie führt bis ins nächste Dorf und für mich geht es dann noch weiter auf ein Hochplateau. Richtig weit hoch in die Berge. Ich habe keine Ahnung, wo ich oben in den Bergen übernachten werde. Gibt es irgendwo eine Hütte? Gibt es vielleicht irgendwas zu mieten? Baue ich mein Zelt auf? Ich habe ja zum Glück alles dabei, also bin ich total tiefenentspannt. Wird schon gut gehen. Das ist, glaube ich, sowieso irgendwie der Leitspruch, wenn ich mit dem Motorrad alleine in solche Regionen hier fahre. Es wird schon irgendwie gut gehen. Ja, daran glaube ich fest. Und ich denke, solange ich daran glaube, wird auch nicht so viel schief gehen. Und was bedeutet schon schief gehen? Bedeutet jetzt ein kaputtes Motorrad, ein defekter Reifen oder irgendetwas, dass es schief gegangen ist? In meinen Augen nämlich nicht. Weil dann gehe ich zu Fuß weiter, bis ich Hilfe finde. Ich bleibe mal kurz stehen, denn irgendwie habe ich gerade so ein Bedürfnis. Das habe ich normalerweise so gut wie nie beim Motorradfahren, aber ich bin gerade so tiefenentspannt. Ich würde gerne einfach ein bisschen Musik hören beim Fahren. Ja, mache ich normal nie, weil ich immer sage, ich will so ein bisschen Geräusch vom Motorrad hören. Das will ich auch. Ich trage ja auch einen offenen Helm, da kriege ich sowieso mehr mit. Ich mache Musik an, aber nur leise. Ich habe ja von Interphone jetzt momentan das Avant-System montiert, habe auch noch das Ucom 16 dabei. Das ist das neueste, das beste System. Das werde ich mir in den nächsten Tagen mal einbauen. In dieser Playlist Walle on Tour Melodic bei Spotify sind meine Lieblingstracks drin. Wenn ihr auch so ein bisschen auf Trance, Progressive und elektronische Musik steht, dann ist es genau das Richtige für euch. Und ich lasse das jetzt einfach so ein bisschen im Hintergrund leise mitdudeln. Handyempfang habe ich jetzt gerade keinen mehr und da ich in Spotify meine Songs und Playlists auch einfach offline herunterladen kann, was ich vorher gemacht habe, kann ich jetzt meine Musik hören. Voll cool. Wow. Was für ein Ausblick. Ich fahre hier in eine ausgewaschene Rinne rein, weil ich zu sehr in der Ferne schweife.
Albanien. Hätte ich vor ein paar Jahren auch nie geglaubt, dass ich überhaupt mal in die Nähe dieses Landes komme. Und jetzt fahre ich hier Tracks, wo kaum je ein Mensch gefahren ist. Und ich muss euch sagen, Albanien ist ein Eldorado für Enduro-Fahrer. Und dabei spielt es keine Rolle, ob klein und sportlich oder auch ein bisschen schwerer und behäbiger mit so einem Reiseschiff wie meine. Das geht und macht richtig Spaß. Hi, all good? Ah, do you speak French? Seulement un petit. Ah, Tu parles français? ouais. Picture? Of course. Ach komm, wir nehmen die Abkürzung hier. Ja, er sammelt gerade so kleine Blaubeeren, hat auch die Finger und die Schnute ganz gut blau und spricht schon mal perfekt Französisch und auch ein bisschen Englisch. Und das hier mitten im Nirgendwo. Hat in Frankreich gearbeitet, packt sein iPhone aus und dann frage ich ihn, ob er YouTube kennt. You know YouTube? No. No? Instagram, TikTok. Ja, Instagram. If you search on Instagram for Valle on Tour, you will find me. Oh, YouTube ist halt was für... Nein, ich will nicht sagen, was für die Älteren. Das stimmt nicht. Das ist was für alle. Aber Insta und TikTok, vor allen Dingen TikTok, ist halt wirklich was für die Kids. Also selbst, da bin ich auch weit von weg. Oh du meine Güte, guck mal. Wir haben beide genau die gleichen Sachen an. Traditional Food. Ha, das ist doch genau das, was ich brauche. Also wirklich, diese Albaner. Machen einfach jetzt hier einen Stopp für mich, oder wie? Ob das Ding da geöffnet hat? Doch, es raucht oben raus. Das heißt, da wird was gekocht. For food? Yes? Leute, ich muss gerade wieder feststellen, wie glücklich mich das gerade macht. Dieses einfache Leben hier und das Glück, dass ich jetzt hier einfach in den Bergen sogar noch ein Mittagessen bekomme. Guckt euch das an. Ist das nicht super? Jetzt gibt es erst Suppe und später noch Blaubeerkuchen. Wow. Und diese Bescheidenheit der Leute hier, ne? Und sie sprechen sogar bruchstückweise Englisch. Ja, und jetzt kommen hier noch meine Freunde dazu, oder was? So, der Regen hat wieder aufgehört. Ich habe alles aufgefuttert. Na, das Hühnchen, das muss dann noch weggehen, damit die Uschi wieder rollen kann. Aber für mich geht es jetzt auf jeden Fall weiter. Ich habe mal meine Jacke oben bis zum Kragen zugemacht, denn es ist insgesamt ein bisschen kühler geworden. Und weiter geht's. Tatsächlich kommt jetzt sogar die Sonne wieder raus. Womit habe ich das denn verdient? Der Regen hat den Weg jetzt auf jeden Fall in eine sehr schmierige Angelegenheit verwandelt. Puh, ganz schöne Rutschpartie aktuell, weil es ist jetzt sehr schlammig hier.
Ich rutsche ganz schön durch die Gegend. Oh. Sobald man rauskommt aus dem Wald, ist auch alles wieder viel erträglicher, weil es sofort abtrocknet. So, diesen Wegpunkt habe ich erreicht. Jetzt gehe ich auf den nächsten und los. Ich setze mir immer die Wegpunkte an die neuralgischen Stellen, also dort, wo es ein Abbiegemanöver gibt, wo man irgendwas übersehen könnte und dann falsch fährt. Und mein Navi trackt ja jetzt jeden Meter, den ich hier fahre. Und anschließend habe ich dann einen wunderbaren Track. Weil Track-Dateien sind natürlich immer noch mal ein bisschen angenehmer und genauer. Aber darüber habe ich ja schon mal in einem der letzten Videos gesprochen. Warum ich das für mich, wenn ich so allein unterwegs bin, ganz gerne mit diesen Routen mache. Nachher, falls ihr euch für meine Routendatei von dieser Wahnsinns-Balkan-Tour entscheiden solltet, bekommt beides geliefert. Einmal Routen und einmal den GPX-Track. Das Witzige an diesem Track ist, dass ich jetzt gerade und die nächsten 30, 40 Meter in Montenegro bin. Ja. Da seht ihr die dunkle Linie, falls ihr sie im Video erkennen könnt. Ich taufe diese wunderschöne Straße die albanische Grenzkammstraße. Denn, wow, geht's da runter. In die Richtung, wo ich gerade geschaut habe, das ist Albanien. Die Bäume hier links neben mir, die sind schon in Montenegro. Und ihr seht vielleicht hier oben, das geht jetzt gleich den Kamm dort weiter hoch, immer Richtung diesem Wahnsinnsgebirge. Das ist alles direkter Grenzverlauf zwischen Albanien und Montenegro. Irre, oder? Von dieser Straße hier wusste ich ja bis vorgestern noch gar nichts. Es sind die Dinge, die Zufälle, die unterwegs passieren, die machen die Reise eigentlich erst aus. Die Planung, die gibt es sowieso nach ein paar Tagen nicht mehr. Wer meint, er plant irgendwie eine 30- oder 40-tägige Tour, das kann man vergessen. Das bringt überhaupt nichts. Eine Sache möchte ich nicht verheimlichen. Seit vielen Wochen ist jetzt der Moment gekommen, wo ich zum ersten Mal wieder die Griffheizung zumindest mal auf Stufe 1 mache. Denn es hat tatsächlich nur noch 12 Grad hier oben am Berg. Schöne Schlammpassage jetzt. Wow, was ist das hier für ein Tal? Da sind ja relativ viele Hütten. Ob man da irgendwo pennen kann? Und dann dieser Weg auf dem gegenüberliegenden Berg wieder hoch. Ich fahre jetzt hier scheinbar, wenn ich es irgendwie aus dieser Rille hier rausschaffe, so jetzt fahre ich komplett bis in das Tal herab, um dann auf der anderen Seite wieder hochzufahren. Aber das sieht ja irre hier aus. Das ist jetzt auch brutal steil, aber Uschi gräbt sich einfach in den Boden. Aber nice. Wow, das sieht so gut aus da unten. Panorama. Boah, was ist das jetzt hier für ein Weg? Wow, das sieht ja irre aus hier. Wirklich wie in einer anderen Welt.
3 Dinge, mit denen ich heute niemals gerechnet hätte. Erstens, dass hier in diesem Bergtal die Sonne noch mal so schön rauskommt. Zweitens, dass ich hier Internetzugang habe, den es seit 2 Tagen hier gibt per Satellitenverbindung. Und drittens, dass ich den Typen, der mir überhaupt erst gesagt hat, dass es diesen Ort hier gibt, nämlich wo wir uns auf der Fähre unten kennengelernt haben, dass der jetzt gerade neben mir sitzt. Der Adriatic sitzt hier. Hello, everybody. Das ist so ein geiler Zufall. Wir haben das nicht abgesprochen. Ich habe überhaupt seine Kontaktdaten gar nicht. Und er stand hier gerade eben am Gatter und hat gewunken. Und ich habe ihn erst nicht erkannt, da bin ich reingefahren und jetzt ist die Freude riesengroß. Wir werden heute Abend hier den Abend gemeinsam verbringen. Er hat eine coole Wandergruppe aus Belgien mit dabei. Später gibt es noch was zu essen, obwohl ich echt voll bin. Und danach pennen wir hier in einem coolen Haus. Also alles ungeplant und besser, als ich es mir heute Morgen jemals vorstellen konnte. Thank you for the recommendation. You are welcome. You are welcome. Enjoy it. Hot? No hot? Bashkim ist der Betreiber der Unterkunft und führt mich einmal über das Gelände. Alles, was man hier sieht, hat er selbst gebaut. Und was technisch nicht funktioniert, wird einfach improvisiert. So funktioniert der Kühlschrank hier. Er lässt kaltes Bergwasser durch ein Rohr einfach durch den Kühlschrank laufen und damit kühlt er die Getränke. Habt ihr sowas schon mal gesehen? Ist das geil! Rodina, die Frau von Bashkim, bereitet das Abendessen für die Gäste vor. Die Kartoffeln und fast alles andere stammt aus eigenem Anbau. Zum Nachtisch gibt es selbstgemachten Blaubeerkuchen, eine Spezialität in dieser Region. Bashkim, sag mir, wo sind wir hier eigentlich? Okay. Wir befinden uns hier an einem Ort mit den höchstgelegensten Hütten in den albanischen Alpen, mitten im Dreiländereck Montenegro, Kosovo und Albanien. Hinzu kommt, dass diese Region reich an Blaubeeren ist und viele Menschen herkommen, um sie zu pflücken. Das Gras ist perfekt für die Schafe und Pferde und auch immer mehr Touristen finden den Weg hierher in die Berge. Was ich mich frage, Bashkim, ist, wie kommt man an so einen abgelegenen Ort? Also, wie bist du ursprünglich hier gelandet? Vor 23 Jahren bin ich das erste Mal hierher gekommen. Anfangs nur um Heilkräuter und Blaubeeren zu sammeln, später dann um Tiere zu transportieren. Vor etwa 7 Jahren entstand mit Hilfe der Deutschen Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit der Wanderpfad Peaks of the Balkans und es wurde empfohlen, genau hier etwas für Gäste anzubieten. Mit der Unterstützung durch Solarpaneele fing damals alles an. Und als letztes, lieber Bashkim, würde mich interessieren, was kann ein Tourist aus Deutschland, Österreich, Schweiz oder jemand, der dieses Video jetzt hier gerade bei YouTube sieht, was kann er erwarten, wenn er hierher kommt? Die geografische Position ist optimal, um die Umgebung zu erkunden. Es gibt einige wunderschöne kleine Bergseen hier auf der albanischen Seite, die höchsten Gipfel im Kosovo und tolle Plätze in Montenegro. Hinzu kommt die Kultur und das traditionelle Essen, welches wir genauso authentisch herstellen, wie auch schon unsere Vorfahren vor Jahrzehnten. Während dem ersten Teil des Sommers bringen wir die Lebensmittel aus dem Tal mit in die Berge. Aber ab September haben wir unsere eigenen Kartoffeln, Zwiebeln, Karotten und vieles mehr. Bashkim, vielen Dank. Geschlafen wird hier ganz puristisch, ohne Isolation, direkt unterm Dach. Good morning. Good morning. Nach einer kalten Nacht wartet am nächsten Morgen ein sonniger Tag auf mich. I've been thinking about you. So beautiful and lovely. I wish you could see it all the way I do. So pure and true. And I've seen you in the sun, shining warm upon your skin. Young feet wandering in the harbor there, and every summer since. Es fühlt sich so gut an, wenn die Sonne so früh morgens ins Gesicht scheint und ich bin noch echt müde. Ich sehe bestimmt noch total verschlafen aus. Es war bitterkalt in der Nacht hier oben. Klar, wir befinden uns auf 1800 Meter. Es ist Mitte September.
Da wird es ja richtig zapfig, also weit unter 10 Grad. Und isoliert ist ja natürlich nichts, das macht auch nichts. Ich habe den dicken Pulli angelassen und es ging gut unter der Bettdecke. Und jetzt gerade habe ich einfach die Kamera angemacht, weil ich gerade so ein Gefühl der absoluten Zufriedenheit in mir spüre. Ich lehne hier an so einem Gatter und schaue 2 Frauen dabei zu, wie sie die Schafherde fertig machen und blicke in diese Wahnsinnsnatur. Und dabei fällt mir einfach auf, dass das echt einer der schönsten Momente meiner Reise durch den Balkan bisher ist. Und ich war so zwiegespalten, was Albanien betrifft. Ne? Albanien, alleine das Wort Albanien klingt für uns Deutsch, die noch nie hier waren, doch irgendwie so weit weg und so anders. Ja, und es ist natürlich auch ein bisschen weiter weg. Ja, und es ist auch anders. Aber es ist so anders wunderschön. Die Natur, diese Unberührtheit. Und trotzdem habe ich hier den gewissen Luxus. Saugutes Essen. Internet per Satellit. Ja, jetzt mag der ein oder andere sagen, immer diese jungen Leute, die brauchen noch... Ja, brauche ich. Ich bin davon ja abhängig. Ich möchte mit euch kommunizieren. Und ihr glaubt nicht, wie viele Nachrichten mich auf ein neues YouTube-Video erreichen, bei Instagram, wie Leute auch mir einfach klassisch E-Mails schreiben. Und ich freue mich über jede Nachricht. Und neulich habe ich in meiner Instagram-Story ja gepostet, dass ich eine Bildschirmzeit nur am Handy von über 10 Stunden am Tag habe. Und das ist auch so. Klar, ich mache nicht nur Sinnvolles am Handy. Ich daddel auch mal und manchmal läuft einfach auch nur vielleicht der Bildschirm beim Motorradfahren mit. Fürs Navi oder was auch immer. Aber es geht viel Zeit drauf, ja. Aber ich liebe das. Ja. Nicht falsch verstehen. Also ich brauche das. Nicht, weil ich beruflich davon abhängig bin. Ja, es ist mein Beruf geworden. Ich verdiene damit meine Kröten, die ich brauche, damit ich mir so eine Reise und auch die Kosten, die daheim anlaufen, leisten kann. Aber prinzipiell tue ich das hier alles für mich. Aber mit euch zusammen. Und das macht mir unglaublich viel Freude. Ich bin nie allein. Weil ich weiß, es sind immer gedanklich ein paar hundert Leute. Und wenn ein neues Video rauskommt, in einem Tag 10.000 Leute mit mir unterwegs. Und das macht einfach unendlich viel Freude. Also vielen Dank dafür. Und ich hoffe, mein kleiner Gefühlsausbruch hier am Morgen, der turnt euch jetzt nicht komplett ab. Aber das muss vielleicht auch mal sein, ne? Dass man so ein bisschen nicht nur Motorradfahren nach Hause projiziert, sondern auch dieses Gefühl der absoluten Zufriedenheit. Und das habe ich gerade. And your song is alive. It's filling all the empty. Eternity within these walls. Within your precious heart. Ne, die Drohne, die schläft jetzt gerade. Ilda ist hier so ein bisschen das Dorfkind und das ist total interessiert, was hier so alles gibt, gell? Ja. Er muss auch alles anpacken. Die Schuhe, die Drohne, das Motorrad. Am besten überall einmal draufdrücken und ziehen. Also das ist auf der ganzen Welt echt gleich. Und wenn du so ein bisschen aussiehst wie so ein Marsmensch mit Helm, dann bist du bei den Kids sowieso immer total interessant. And the days can be cruel. Komm her. Und? Gut? I know the hours take a toll. Guckt euch bitte diesen Ausblick an. Ich fühle mich jetzt gerade so, als würde ich irgendwie durch die Mongolei fahren. Manchmal ist es wirklich das Bescheidene und Einfache der Menschen, was sie ganz, ganz groß macht. Ich habe hier ursprünglich nicht geplant, 2 Nächte zu bleiben. Aber ich wurde auf die 2. Nacht und auch ein 2. Abendessen, ein 2. Frühstück einfach eingeladen. Die haben gesagt, bleib doch einfach noch. Wir haben eh keine Gäste jetzt hier unter der Woche. Bleib doch einfach noch. My arms are open wide. My arms are open wide. Ooh.
Was für ein geiler Pass. Oh, ist das hier schön. Wow, das geht sogar noch viel weiter hoch. Ist ja irre. Komm, wir machen den Hardcore-Track. Ich stehe jetzt gerade hier am Doberdol Pass und ich glaube, hier auf diesem Weg sind noch nicht so ganz so viele Motorradfahrer unterwegs gewesen, weil ich glaube, das kennt man hier gar nicht so sehr. Das ist nicht so ein Touri-Hotspot, so eine super viel befahrene Offroad-Piste und es ist einfach nur ja, der Himmel auf Erden. Was anderes fällt mir dazu nicht ein, Leute. Das könnte jetzt auch überall auf dieser Welt sein, ne? Also so stelle ich mir das vor. So muss für mich eine Weltreise sein. Immer mal wieder Leute, ganz klar, auch große Städte gehört mit dazu. Religion, Kultur, Kulinarik. Aber für mich sind es eigentlich diese Wege, die mich ganz woanders hinbringen. Dahin, wo man normalerweise nicht hinkommt. Und das geht nur mit dem Motorrad. Und das liebe ich. Deswegen mache ich das. Das ist so ein Freiheitsgefühl, wenn man sich einfach von vielen Spuren eine aussuchen kann und dann führt alles wieder ein bisschen zusammen.
Langsam aber sicher bewege ich mich wieder runter ins Tal, auf normale Höhe, raus aus den Bergen. Und ihr seht hier diese wunderschöne Schotterstrecke. Sie kommt steil von oben, geht hier runter. Es kommen jetzt noch ein paar Serpentinen. Es ist wunderschön zum Fahren. Es ist richtig griffig. Man hat wirklich einen guten Halt auf dem Bike. Und ja, jetzt will ich mal weiter. Ja, Entschuldigung. Aber leider habe ich mich irgendwie ein bisschen verkühlt. Entweder bei der Anreise nach dort oben, da war es ja einmal nur kurz 12 Grad und ich glaube, da ist einfach zu viel kalte Luft um den Hals rumgeweht. Gab vielleicht ein bisschen Zug. Normal trage ich ein Halstuch, das Walle on Tour Halstuch, was es demnächst in meinem Online-Shop geben wird, passend zum Weihnachtsgeschäft. Hashtag No Werbung. Und ja, da bin ich wohl ein bisschen empfindlich gewesen. Und dann kamen noch 2 super kalte Nächte dazu. Also nicht am Körper eigentlich kalt und an den 2 Bettdecken war das echt gemütlich, aber um den Kopf herum. Und heute Morgen bin ich schon mit so ein bisschen... Heute Morgen bin ich schon mit so ein bisschen Brett vorm Kopf aufgewacht. Das war gestern schon nicht so top. Und jetzt überlege ich gerade, was ich heute noch mache. Ich hatte vorhin ja mal gesagt, dass ich heute Kilometer machen will, aber ich denke mir die ganze Zeit, warum eigentlich? Also, für was den Stress, wenn es dir unterwegs vielleicht auch mal nicht so gut geht? Wenn die Power ein bisschen nachlässt und ja, du dich einfach auch mal vielleicht wieder nach 1, 2 Tagen Ruhe sehnst. Also nicht in Form von Abgeschiedenheit auf den Bergen, das hatte ich jetzt ja genug. Einfach mal ein Zimmerchen mit einem richtig schönen Bett, wo man einfach mal pennen kann, entspannen kann. Das mag für euch jetzt total komisch klingen, weil ihr denkt euch vielleicht, hä, der Walle, der macht doch den ganzen Tag nur das geilste Programm, was man sich vorstellen kann. Moped fahren, gut essen, immer nette Leute kennenlernen. Und das ist auch so. Ich liebe das gerade, was hier alles so um mich herum passiert. Aber ich mag auch mal so für mich zu sein. Ich bin ein Einzelgänger-Typ. Wird mir immer oft nicht geglaubt, wenn ich das so sage in der Runde. Aber ich liebe Leute um mich herum. Aber ich liebe genauso auch die Abgeschiedenheit, einfach mal für mich komplett allein zu sein. Was mich mal interessieren würde ist, wie sehr hat euch diese Bergwelt da oben fasziniert? Mit diesen rot gefärbten Hängen. Ist das so ein bisschen bei euch zu Hause auch angekommen? Ich meine, ich hatte sehr schlechtes Licht, sehr viel Gegenlicht, sehr hell, sehr hartes Licht. Das sieht natürlich dann immer nicht so ganz so aus wie in echt. Oha, oha. Jetzt kommt hier eine schöne Wasserdurchfahrt. Aber mich würde es mal interessieren, wie euch das so gefallen hat. Und schaffe ich's? Ohne abzusaufen? Ja, eine schöne Wasserdurchfahrt war das. Fragen mich immer alle, warum ist die Uschi immer so sauber? Tja, jetzt wisst ihr es. Gutes Hamburger Zollkennzeichen dran. Ist bestimmt auch schon ein paar Tage abgelaufen, macht nix. Wen du hier alles triffst und das Ganze hier in der Kneipe von diesem lieben Mann. Nett. Einfach nur nett. Ich mag's ja. Ja, ich bin hier gerade bei Artan und Sylvie stehen geblieben. Da hinten seht ihr es, Café Pojana. Wirklich mitten im Nirgendwo. Man kommt wieder runter ins Tal. Ja, er ist ganz stolz und zeigt mir jetzt hier seine Terrasse. Selber gebaut. Soll den Touristen einladen, hier zu verweilen. Und ist ja wohl einfach nur irre. Guckt euch mal diesen Steintisch an. Ach du. First the girl, first the girl. Goodbye. Goodbye. Take care, right? Oh Mann, der hat sich so gefreut, dass hier mal jemand vorbeikommt. Oha. Uiuiui, hier sind ja richtige Löcher drin gewesen. Habt ihr das gesehen? Noch eine kleine Anmerkung für all diejenigen, die diese Tour hier, gerade hier oben in den Bergen im Norden Albaniens nachfahren wollen. Ich empfehle euch hier ausschließlich August und September diese Route in Angriff zu nehmen. Denn was ich eben gehört habe ist, dass der Fluss, durch den ich da eben auch kurz mal so ganz klein durchgefahren bin, normalerweise so hoch steht, dass man hier nicht einfach zu jedem beliebigen Zeitpunkt rüber kann. Aber im August und September soll es aufgrund des veränderten Klimas hier eigentlich ganz gut funktionieren, weil es doch sehr trocken ist. Und dadurch sinkt auch der Pegel von dem Fluss sehr stark. Und das
Schmelzwasser ist bis dahin schon durch. Vor 10 Jahren hieß es, wäre das niemals denkbar gewesen. Vor dem 25. August konnte man im Schnitt nie dort hochfahren, weil die Straße hier unten entweder zu sehr überspült war oder einfach noch zu viel Schnee auf dem Weg. Geschafft. Mission completed. Schaut mal, was hier für ein Canyon neben mir ist. Oh, da wird mir ja schwindelig. Hi. Ja, ein bisschen knapp. Aber geht schon. Wahnsinn, oder? Oh mein Gott, schaut euch mal dieses Tal an. Ich sehe es erst jetzt, was das hier für ein... Ich habe das gar nicht vorher gesehen. Erst jetzt, wo sich hier alles so ein bisschen lichtet, sehe ich gerade erst, was das für ein Megatal, was für eine irre Schlucht ist. Vielleicht verirrt sich ja auch der ein oder andere Offroad 4x4-Fahrer in meiner Balkanreise und den Videos hier bei YouTube. Diese Tour ist auf jeden Fall auch sehr, sehr für 4x4-Fahrzeuge geeignet. Sehr empfehlenswert. Langsam, aber sicher komme ich wieder zurück in die Zivilisation. Jawohl, und schwupps, haben wir wieder Asphalt unter den Reifen. Wenn man sich überlegt, dass man gerade eben noch dahinter war. Und dahinter ist das Valbone und Thethtal. Also den Norden Albaniens, da kann mir keiner vorwerfen, dass ich den nicht ausreichend bereist habe. Für den Rest des Landes werde ich natürlich nicht ganz so viel Zeit haben, um es so detailliert zu bereisen. Aber das hat mir hier im Norden schon so gut gefallen, ich werde auf jeden Fall wiederkommen. Vielleicht sogar irgendwann mal als geführte Offroad-Reise, mal gucken. In diesem etwas größeren Ort gibt es tolle Unterkünfte, darunter auch ein richtiges Boutique-Hotel. Das Hotel soll jetzt hier auf der rechten Seite gleich irgendwo sein. Hi. Hello. Is this a good hotel? Yes? Ja, das hat sich ausgezahlt für mich, hierher zu kommen, weil dieser nette Mann macht mir einen super guten Kurs. Als ich ihm erzählt habe, was ich mache, also dass ich der hier bin, auf dieser Karte, hat er sogar gesagt, Walle, du kriegst eine Nacht for free. Also ich muss hier nur 2 Nächte bezahlen und gleich zeige ich euch mein Zimmer, es ist wunderschön. Ich bin fassungslos. Ich durfte mein Gepäck hier noch nicht mal selber hochtragen und es war ein bisschen weiter zu gehen. Aber Bardül und Vidmir, so schwierige Namen, sind jetzt gerade hier in meinem Zimmer, haben die Sachen hochgebracht, total nett. Er hat mich auch gleich zu einem Abendessen eingeladen, mega gut. Ich weiß schon wieder nicht, wo ich anfangen soll. Gerade eben bin ich hier an diesem Hotel angekommen. Davor saßen 15, 20 Männer. Alle gucken dich an. Ich rufe dann immer so Hallo rein und merke dann auch ganz schnell, ob jemand Englisch spricht oder nicht. Und ein großer Typ, schwarze Haare, schwarzer Bart, sprach mich sofort an. Und ich habe ihm gesagt, ja, ich würde hier gerne in dem Hotel übernachten. Aber ich dachte mir, ich frage mal direkt nach, nicht bei Booking.com, vielleicht kriege ich einen besseren Preis. Und dann hat er gesagt, kein Problem, er kennt hier den Besitzer, ich soll ihm folgen. Okay, bin rein. Bin hier oben durch diese Gangway, durch diesen Skywalk gelaufen, in den neuen Teil des Hotels, da wo ich jetzt auch gerade mein Zimmer bezogen habe. Und dann kam der Chef. Er schenkt mir eine Nacht. Und jede andere Nacht kostet 35 € mit Frühstück. Wahnsinn. Das hätte 60 € bei Booking gekostet. Jetzt zahle ich 35 €. Und insgesamt zahle ich 70 €, aber für 3 Übernachtungen. Dann habe ich gesagt, okay, dann hole ich jetzt mein Gepäck. Der Laufweg ist relativ weit hier im Hotel. Ja, da sind sofort 5 Leute mitgekommen. Du durftest fast dein eigenes Zeug nicht tragen, ne? Und dann noch die Geschichte, die ich euch jetzt direkt von ihm erzählen lasse, wie das ist, wenn du hier irgendwo nachts hängst und du klopfst irgendwo, weil du dringend eine Unterkunft brauchst und irgendwo in der Pampa sitzt. If it's night and you don't have where to go or to sleep or to drink, you are at the mountain, you can only knock on someone's door. Even if you don't ask them
for can I stay or can I have something to drink, they tell you, come inside. Let's have dinner. You sleep here, it's no problem at all, as long as you want. Und die wichtigste Information und gleichzeitig auch dieses Tragische der ganzen Geschichte habe ich vergessen zu erzählen. Warum sitzen hier unten so viele Männer? Und zwar ist das hier ein Brauch, wenn jemand verstorben ist. Und wer ist verstorben? Die Großmutter von dem Typen, der sich um mich gekümmert hat. Stellt euch mal vor, ihr wärt irgendwie 1-2 Tage nach der Beerdigung eurer Liebsten und dann kommt irgendwer und du weißt, du empfängst hier gerade pro Stunde 20 andere Typen, die sich einfach von der Familie sozusagen verabschieden. Er hat 40 Cousins. Das ist hier so. Ey, das ist wichtig für mich, dass ich diese Reise mache, weil ich dadurch einfach selber immer mehr sehe, auf was es ankommt, was im Leben zählt. Und es ist nicht vielleicht immer nur unser so zurückgezogenes Leben, unsere bisschen Ellbogengesellschaft. Ja, ich weiß, wir kommen da nicht drum rum und das gehört auch einfach ein Stück weit dazu. Wir sind auch gastfreundlich, wir Deutschen. Gar keine Frage. Aber ich habe so oft gehört, dass die Albaner so böse wären. So, das sind hier die Gauner und von Europa. Und ganz ehrlich, es ist so extrem das Gegenteil. Und ich fahre ja nicht nur in solche schicken Unterkünfte hier. Ich war die letzten 2 Nächte da oben quasi bei einem Bauern auf dem Berg. Und kein Mensch hat auch nur den Anschein danach gemacht, mir irgendetwas Böses zu wollen. Nein, heute Morgen wurde mir sogar von Baschkims Sohn noch gesagt, ich könnte noch eine Nacht bleiben. Kein Thema. Ja, so, jetzt dusche ich mich. Ey, und dann gehe ich schlafen. Es ist mittags oder nachmittags, 14, 15 Uhr. Ich bin so fertig. Leute, tschüss, bis bald. 346 Minuten später. Es musste so kommen, wie es kommen sollte. Wenn man da oben in den Bergen... Cheers! Dann ist so ein bisschen die Erkältung schon vorprogrammiert, wenn der restliche Teil des Körpers nur am Schwitzen ist und in seiner eigenen Suppe schwimmt. Deswegen mache ich jetzt eines. Ich habe meine kleine Reiseapotheke, da habe ich genau ein Aspirin drin. Und da steht hinten drauf zu verwenden bis im Jahr 2016. Das werde ich mir jetzt mal hier in so einem kleinen Glas einfüllen und mich für heute mal in Richtung Haya Popeye verabschieden und einfach ein bisschen Videos schauen auf dem Laptop und einfach nur ein bisschen pennen, die Jalousien zulassen und mal alle 5 gerade lassen. Muss man auch mal unterwegs. Vor allen Dingen, wenn man nicht ganz fit ist. In den darauf folgenden Tagen blieb ich im Bett, hab das schlechte Wetter vorbeiziehen lassen und die ein oder andere Motorradgruppe kommen und wieder fahren sehen. Als es mir nach ein paar Tagen wieder einigermaßen gut ging, führte mich mein Weg in den Lure Nationalpark. Hier habe ich mich mit Pavel verabredet, den ich 2019 auf dem Elefantentreffen im Bayerischen Wald kennengelernt habe. Yeah, I'm Pavel, far and further on Instagram. And what I did is I took a little CB500X from London all the way to India and back. Pavel verbringt mehrere Monate im Jahr in Albanien, um sein Aufforstungsprojekt Trees for Lure in die Tat umzusetzen. Zusammen mit ihm werde ich in der nächsten Folge den wohl fahrerisch bisher anspruchsvollsten Offroad-Tag in meinem Leben verbringen. Zum Ende dieser Folge möchte ich euch noch auf die neuen Produkte in meinem Online-Shop aufmerksam machen. Zum Beispiel die Rubrik Foto und Kunst, wo ihr euch tolle Bilder direkt nach Hause bestellen könnt, oder den Wandkalender mit den schönsten Motiven der vergangenen Saison. Alle Produkte lassen sich mit der neuen und edlen Gutscheinkarte auch perfekt verschenken. Wenn euch dieses Video gefallen hat, würde ich mich sehr über euer Like freuen, und wenn ihr das nächste Video nicht verpassen wollt, dann klickt jetzt auf den Abonnieren-Button. Solltet ihr Lust auf noch weitere Videos von mir haben, dann habe ich euch hier 2 verlinkt. Bis zum nächsten Mal, euer Walle.